um Captain Taylor und seine Crew abzuholen, Commander. Bis sie ankommen, sind wir längst weg. Sie sollen nicht mal unsere Rücklichter sehen. Wird gemacht. Was soll das heißen? Sie waren es nicht? Jacob, wenn ich die Information über die Gernsback hätte durchsickern lassen, würde ich angesichts ihrer Lösung der Situation jetzt lächeln. Ich lächle aber nicht. Ach ja? Denn angesichts des Resultats könnte man durchaus vermuten, dass Sie daran beteiligt sind. Sie wissen sehr wenig über mich, Shepard. Gehen Sie nicht davon aus, meine Absichten zu verstehen. Cerberus geht es letztlich um die Menschheit. Mein Volk ist für mich sehr wichtig. Also schön. Sie waren es nicht. Wer dann? Ich war's. Das passt. Wer sonst hat Zugriff auf die Kanäle von Cerberus? Es war nicht mal geheim oder so, nur seltsam. Es gab mal eine Zeit, als das für sie von Bedeutung war. Die Information loszuschicken war wie das Einlösen eines alten Versprechens. Und ich halte meine Versprechen. Miranda, wir besprechen Ihre liberale Auslegung des Sicherheitsprotokolls unter 4 Augen. Shepard? Jacob? Sie hatten keine Ahnung, dass Miranda dahinter steckte? Nein. Sie hat ein gutes Gedächtnis. Selektiv, aber gut. Ich hatte an diese Zeit schon ewig nicht mehr gedacht. Trotzdem weiß ich nicht, was für ein Versprechen sie meinte. Ich will es eigentlich auch gar nicht wissen. Sie verdient einen besseren Mann als mich. Ist alles in Ordnung, Jacob? Alles unwichtig, Shepard. Captain Taylor kann auch im Knast verrotten. Es ändert nichts daran, wer ich bin oder was ich weiß. Den Mann, der er einmal war, habe ich längst betrauert. Vermutlich war er als Vater gut genug, denn nicht mal er kann ruinieren, was er mir früher mal beigebracht hat. Kommen Sie, wir haben noch einiges zu tun. Zu Befehl, Commander. Shepard, danke für die Hilfe. Jederzeit, Jacob. Ja, Christi zurück zu einer weiteren kleinen Aufnahme von Mass Effect. Ich weiß, immer mit meine eigenartigen, ja, Schnitte. Ja, wir haben noch ein bisschen was. Aber mal speichern, gell? Ach ja, es ist halt wie es ist. Es ist wie es ist, das ist wie es ist, ja. Genau. Verstärkung. Verstärkpanzerung. Was ist da? Kryo. Was? Tagebuch. Jetzt haben wir die Samara. Liara und die Miranda. Wisst ihr was? Wir gehen jetzt die Miranda. Was? Schwere Schiffspanzerung, das werden wir brauchen, glaube ich. Eine kleine Sache. Es gibt ja Romanzen und so weiter und so fort. Jeglicher Natur. Also da geht alles möglich. Ist für mich aber in diesem Durchlauf oder in diesem Let's Play von Mass Effect 1 bis zum Ende hin, bis in Mass Effect 3, nicht der Rede wert. Ich konzentriere mich eher genau auf die Geschichten und auf die Charaktere. Bevor wir dann aber, kann ich da jetzt sagen, Tagebuch, bevor wir aber dann in die Mission gehen, rund um das finale Reaper FFS beschaffen etc., werden wir noch eine kleine Runde drehen, das werden wir noch der Miranda machen.
Werden wir gleich mal schauen, wie es mit der Mannschaft weitergeht. Na, das werden wir kurz bevor wir die Reaper FFS machen, werden wir nochmal mit der ganzen Mannschaft reden. Und danach, ja, genau, wie ich schon gesagt habe, eher mehr Geschichten als wie Romanzen. So, Pistolenschaden. Ja. Na gut, einen leichten Schaden habe ich, aber sonst darf ich den Scheiß da nicht machen, ehrlich gesagt. Panzerung. Schiffsverbesserung. Die Solaris-Panzerung der Asari wurde das Upgrade an der Außenstruktur des Schiffs angebracht. Sie hält das Schiff zusammen, auch wenn es einen Treffer einsteckt, der seine Schilde normalerweise durchdringen würde. Sehr schön. Haben wir noch irgendwas? Prototypen. Also das haben wir schon. Passt. Weiter geht's. Wir machen uns jetzt... Also das ist der Besprechungsraum. Wir machen uns jetzt auf den Weg in Richtung Miranda. Tech-Labor. Na, da sind wir richtig, genau. Commander, Sie haben auf Ihrem privaten Terminal eine neue Nachricht erhalten. Ja, danke schön. Man kann mit ihr ins Bett steigen und so weiter und so fort. Aber ehrlich gesagt, aus dem Alter bin ich draußen und ich bin seit bald 14 Jahren oder seit bald 15 Jahren vergeben. Hey Shepard, wollte Ihnen nur mitteilen, dass es dem Drell-Jungen gut geht. Rechtlich ist alles geklärt und er arbeitet jetzt für mich. Er hilft mir mit dem Abschaum in den Bezirken, damit das Leben für Jungs wie Maus irgendwann mal besser wird. Sicher nicht perfekt, aber was ist schon perfekt? Keine Ahnung, ob Drell und meiner miteinander reden. Ich habe ihm gesagt, dass das Leben zum Schweigen zu kurz ist, aber ich weiß nicht, ob das bei ihm angekommen ist. Viel Glück weiterhin, Bailey. Schön. Wirklich, wirklich schön. Und jetzt gehen wir die Geschichte mit der Miranda an. Wenn du irgendwas mit den ganzen, wie sagt man so schön, mit diesen ganzen Romanzen suchst, YouTube ist groß. Treibstoff bitte. So, da. Wir müssen Omega Samara helfen. Die Miranda wäre auf Ilium. Weißt was? Wir werden das anders machen. Planwechsel. Wir werden der Samara helfen auf Omega. Bis wir eine endgültige Lösung haben, können wir das Omega-4-Portal nicht benutzen. Ah, sorry, falsch. Da wollte ich her. Also schön, dass uns die daran erinnert. Genau. Du kannst dich noch an die Mission erinnern, wo wir diese eine Kolonie der Batarianer vernichtet haben? Und wo dann der Captain gemeint hat, wir müssen uns dem Gerichtsprozess stellen. Das kommt im 3., wenn ich mich recht entsinne. Ich brauche sie, die Samara. Und wir nehmen... Wir nehmen die Talle mit. Machen wir wieder mal 3 Meter Haus. Schon lange nicht mehr gemacht. Okay. Ich muss nur schauen, wo wir da hin müssen. Ich glaube, wir müssen da ins Afterlife. Mit Aria reden. Genau. Manches davon erinnert mich an das Leben auf der Flottille. Eng und überfüllt, ohne echte Privatsphäre
Und die Leute arbeiten nicht auf ein gemeinsames Ziel hin. Hier gibt es kein Gefühl von Familie, sondern nur Angst. Ja. Kommen Sie schon, lassen Sie mich rein. Komm. Es ist aber eigentlich eher beängstigend. Es gibt ein paar Dinge, die in diesem Spiel erwähnt werden, die erinnern mich so an die Realität fast. Ja. Wow. Der ganze Club dreht sich. Die Aria ist ja wirklich eine Schönheit. Was brauchen Sie? Eine flüchtige Asari hält sich hier versteckt. Sie ist eine Adat Yakshi. Wir müssen sie finden. Ich wusste es. Nichts hinterlässt eine Leiche, die so leer ist. Nur eine Adat Yakshi. Sie haben nichts unternommen, um sie zu töten? Warum sollte ich? Mich wollte sie ja noch nicht verführen. Ihr letztes Opfer war ein junges Mädchen. Hübsches Ding. Lebte in den Wohnhäusern hier in der Nähe. Dort würde ich mit der Suche beginnen. Danke für die Hilfe. Viel Glück bei der Suche und noch mehr Glück beim Einfangen. Zum Apartment gehen. Ach, schön. Durch den Helm, ja, klar. Jawohl, das haben wir braucht. Dankeschön, Meister. Ich bin nur froh, dass das Shepard noch den Saufen aufhört, bei so viel Blödsinn, was da noch kommt. Nicht? Naja. Genau so stellen wir die Zukunft auch vor. So, wo haben wir jetzt dieses Apartment? Diese Richtung, glaube ich. Ja. Ah, der. Bereit! Menschen sind ein Schandfleck für die Reinheit der Galaxie. Aha. Soll ich dich gleich erschießen oder später? Verteidigungsstreitkräfte erneut zum Stillstand gekommen. Die Asari-Republiken haben ihren Anteil an der Verantwortung für die Verteidigung an die turianische Hierarchie abgetreten. Die Allianz der Menschen hält derzeit den Hauptteil der Streitkräfte. Ja, zum Pax, okay. Jetzt schaue ich noch gerade, wir haben ja da noch ein Geschäft gehabt. Da. Stabilisierungshandschuhe. Na bitte. Erhöhter Nahkampfschaden um 25%. Geil. So, jetzt müssen wir schauen, wo da. Ich bin sicher an die Apartments schon vorbeigelaufen. Natürlich bin ich an die Apartments vorbeigelaufen. Das muss da jetzt irgendwas sein. Da runter. Das Ende ist nah. Sind Sie wegen meiner Tochter hier? Meine Neffe ist vor einer Woche gestorben und niemanden scheint es zu interessieren. Die Mediziner reden von einer Gehirnblutung, aber das ist nicht wahr. Es war Mord. Jemand hat meinen Neff ermordet, meinen Schatz. Hä? Ich stelle Nachforschungen über den Mord an Ihrer Tochter an. Gehören Sie zu Arias Leuten? Ich bin hier, um zu helfen. Ist es wichtig, wer mich geschickt hat?
Niemanden auf dieser Höllenstation kümmert es, dass meine Neff tot ist. Wenn Sie etwas unternehmen können, werde ich behilflich sein, so gut ich kann. Mhm. Neffs Freunde. Hatte Ihre Tochter viele Freunde? Nein, viele nicht. Sie war verschlossen. Die meiste Zeit hat sie ihre Skulpturen angefertigt und war nicht mit Freunden unterwegs. Aber etwas hat sich in den letzten Wochen verändert. Sie hat angefangen, von einer Asari zu erzählen. Morinth. Verstehe. Ich mochte sie nicht. Sie hat Neff in Clubs mitgenommen. Und ich bin sicher, dass meine Tochter von ihr Drogen bekommen hat. Was für eine Person war diese Morinth? Ich habe sie nie getroffen, aber Neff hat von ihr geschwärmt, als wäre sie eine Königin. Wenn sie von Morinth sprach, hätte man glauben können, dass es sonst niemanden auf der Welt gab. Das kommt mir bekannt vor. War Neff mit jemandem besonders oft zusammen? Sie war immer so ruhig, wenn sie hier zu Hause arbeitete. Und dann, vor ein paar Wochen, begann sie plötzlich ständig auszugehen. In den VIP-Bereich von diesem Club am Ende der Straße. Ich glaube, man braucht ein Passwort oder so, um reinzukommen. Die Veränderung kam so plötzlich. Sie war einfach nur müde und unkonzentriert, wenn Morinth nicht in der Nähe war. Was für ein Mädchen war Ihre Tochter? Meine Neff hatte in sich so ein Feuer. Sie war schüchtern, aber sehr kreativ, irgendwie getrieben und das beste Mädchen, das eine Mutter sich wünschen kann. Sie war kreativ? Wie? Sie war Bildhauerin. Mehrere Galerien waren an ihr interessiert. Sie sagten, ihre Werke seien so unverbraucht. Darf ich Neffs Zimmer durchsuchen? Ich will nichts durcheinander bringen. Ihre Kleidung, ihre Kunst, ihre Skulpturen. Alles ist genauso, wie sie es zurückgelassen hat. Und so wird es immer bleiben. Mein Schatz ist fort. Sie ist... Danke. Es tut mir leid. Ich vermisse sie so sehr. Schon in Ordnung. Wir alle mussten Verluste durchleiden. Ich weiß, was es bedeutet, eine Tochter zu verlieren. Ich werde sie rächen. Danke. Und wenn es Ihnen hilft, den Mörder zu finden, dann durchsuchen Sie ruhig Ihre Sachen. Wir werden uns respektvoll verhalten. Ich werde Ihre Sachen durchsuchen. VIP-Passwort herausfinden. Neff hat das gemacht. Ein Mann von einer Galerie hat mir 4 Jahresgehälter dafür geboten, aber ich würde mich nie davon trennen. Aha. Schaut eher aus wie Frauenspielzeug. Naja. Neff, ich schicke dir dieses Hologramm von dem Elcor-Künstler Forta. Seine Arbeit ist erhaben, aber sieh sie dir nicht zu lange an, sonst wirst du wahnsinnig. Ich will nicht, dass dir irgendwas Böses widerfährt, meine Liebe. Kannst kaum erwarten, deine Meinung über Forta zu hören. Okay. Mittleren Eintrag anzeigen. Mittleren Eintrag anzeigen. Zyklus 36, Orbit 671. Bin ich ein Freak? Morinth ist ein Mädchen wie ich. Und sie ist ganz klar kein Mensch. Aber wenn wir tanzen und das Herlex durch meinen Körper fließt, wie sie mich dann ansieht, mit dieser Gier, dieser Sehnsucht, so hat mich noch nie jemand angesehen. Heute Abend haben wir uns geküsst. Letzten Eintrag anzeigen. Zyklus 42, Orbit 67. Heute Abend nimmt sie mich in ihr Apartment mit. Was auch geschieht, ich will für immer bei ihr bleiben. Sie kann meine Werke verkaufen. Wir könnten an einem noblen Ort leben, wie die Frauen in Vaenia. Dem Video, das Morinth so gefällt. Wie konnte ich so viel Glück haben? Ich bin doch nur ein dummes Mädchen von Omega. Tja, Sex mit Aliens, wer träumt nicht davon? Ältesten Eintrag anzeigen. Hey Tagebuch, Zyklus 34, Orbit 671. Es gibt viel zu bequatschen. Ich habe ihr Roots Namen gesagt und sie haben mich in den VIP-Bereich des Afterlife reingelassen. Alle haben mich angestarrt, ganz sicher. Plötzlich fängt neben mir eine total schöne Asari an zu tanzen. Sie bewegte sich wie Wasser. Immer in Bewegung,
Ständige Veränderung. Aber doch klare Formen und fester Körper. Ich bin in Trance. Dann habe ich mit ihr getanzt. Später haben wir was gegessen und ich werde sie morgen wiedersehen. Holo-Tagebuch schließen. Das ist das Werk von Morinth. Künstler und kreative Leute ziehen sie an. Wesen mit diesem bestimmten Funken in sich, zudem meist leicht isoliert. Sie beeindruckt sie durch Intelligenz und Sexappeal. Die Jagd ist für sie ebenso interessant wie das Schlagen der Beute. Jeder, der 400 Jahre lang intelligente Lebewesen gejagt hat, ist mit Vorsicht zu genießen. Morinth kommuniziert auf vielen Ebenen. Ihr Körper teilt dem ihren mit, dass unvorstellbare Ekstase auf ihn wartet. Ihr Duft weckt lange versteckte Gefühle. Ihre Augen versprechen Dinge, die sie noch nie von jemandem zu erbitten wagten. Ihre Stimme flüstert noch, wenn sie schon längst nichts mehr sagt. Das klingt eher nach einer hochentwickelten Killerin als nach einem Wesen mit Gendefekt. Den Zustand gibt es schon, seit mein Volk sich nachts am Feuer versammelte. Vielleicht ist es eher eine Art Symbiose als ein Defekt. Ihren Unterschlupf zu stürmen wäre keine gute Idee. Sie hat bestimmt 100 Fluchtpläne. Sie wird landen und dann für 50 oder mehr Jahre verschwinden. So nah war ich noch nie an ihr dran. Dann müssen wir sie also rauslocken. Genau. Shepard, Sie lesen meine Gedanken. Der VIP-Bereich des Afterlife scheint Ihr bevorzugtes Jagdgebiet zu sein. Sie müssen dort alleine und unbewaffnet hingehen. Na dann los. Wir verlieren Zeit, nichts wie hin. Ich stimme zu. Wir können weiterreden, wenn wir dort sind. In den VIP-Club gehen. Finden Sie den Hintereingang. Schauen wir ganz kurz. Tagebuch. In den VIP-Club gehen, ja. Wo ist der VIP-Club? Das ist aber nicht bei der Aria, oder? Kenny, kannst du einmal bitte aufhören, einmal gescheit, einmal so doof zu sein, hä? Na, gell? Das geht nicht mehr. Bereit! Das Ende ist nah! Wie oft habe ich das schon gehört? Das Ende ist nah. Ich möchte nicht wissen, wie die Menschheit reagiert, wenn es wirklich einmal dem Ende zugeht. Kommen Sie schon, lassen Sie mich rein. Der VIP-Bereich ist... Aha. Wo ist der VIP-Bereich? Aber nicht bei der Aria, oder? Na. Aria hat Arbeit für Sie, falls Sie interessiert sind. Aria ist so schön. Privatraum. Zur unteren Ebene. Wo ist der... Gedenkstätte auf Akus soll nächstes Jahr eröffnet werden, sobald die Sicherheit der Besucher gewährleistet werden kann. Admiral Stephen Hackett wird dabei den Vorsitz führen. Ist der VIP-Bereich? Na. Ah. Wir sind sicher sehr weit davon entfernt.